Dieses nächste, letzte Lied von uns, das ist ein relativ junges jiddisches Lied von einem Liedermacher in New York, der heißt Josh Waletzky. Und wie kann ich sagen, das ist ein neues jiddisches Volkslied über Gentrifizierung und kleinbürgerliche gesellschaftliche Werte. Und Kapitalismus, yeah, so. Wir haben das jiddische Lied natürlich ins Englische übertragen, damit alle bei uns in Neukölln das verstehen können. Englisch. Here we go. Wenn ihr wollt, singt mit, weil wir sind unteilbar, bis auf ein Prozent vielleicht. So, yeah, das ist 99. 99. 99. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4.